Ich begrüße Sie ganz herzlich zu unserem Hardening Insights Webinar. Heute steht wieder ein neuer Teil unserer Reihe an. Wir möchten gerne heute auf die Erzeugung eines Nachweisberichts eingehen. Das heißt, wir wollen uns darum kümmern, wie können wir in der Systemhärtung unseren aktuellen Status unserer Systeme sichtbar machen. Wie können wir das erledigen und vor allem, was sind die Vorteile? Es gibt mehrere Schwachstellen-Scanner, vor allem von den bekannten, ja, Herstellern dieser, Qualys, Rapid7, Tenable, Nessus, Greenbone. Jeder baut seine IT ein bisschen anders auf und hat vielleicht einen dieser Anbieter im Programm. Man sieht vor allem hier in Deutschland viel, dass Anforderungen auch nach BSI-Standards, BSI-Grundschutz erfolgen und daher lässt sich dann halt sagen, dass diese ganzen Scanner geeignet sind für eine Kontrolle und für eine Nachweiserzeugung und ein gutes Bild erzeugen. Wenn sie jedoch auch noch gegen die BSI-Standards prüfen möchten, haben wir als FP Pro noch eine Open Source und kostenfreie Alternative. Das Ganze nennt sich das Audit Tab. Was ist unser Audit Tab? Ich werde gleich genauer darauf eingehen und zusammen mit Ihnen einen Bericht erstellen, den wir uns dann im Anschluss anschauen können. Aber erstmal ist es vielleicht auch wichtig zu verstehen, warum wir überhaupt einen Härtungsnachweis brauchen. Ähm, Wenn wir unseren Stand nicht kennen, unsere Härtungskonfiguration, können wir auch nicht gezielte Härtungsprojekte durchführen. Das heißt, wenn wir in unserer IT verschiedene Komponenten haben, also sowohl verschiedene Clients, verschiedene Server, müssen wir eben dann auch schauen, dass wir da einen genauen Nachweis bekommen, wo ist der aktuelle Status und wo gibt es noch Verbesserungspotenzial. Kommen wir zur Live-Berichterzeug. Also wir sehen hier, das Audit-Tab ist bei uns im Programm ein auf GitHub veröffentlichtes Auditing-Tool, Open Source, auch herunterladbar über die PowerShell Gallery. Ich gehe da noch gleich genauer drauf ein. Und wir bekommen hier am Ende einen großen Bericht raus, wo wir sowohl die Compliance gegenüber den Standards sehen, als auch, dass wir die einzelnen Einstellungen schauen können. Ich werde jetzt erstmal anfangen, diesen Bericht zu erzeugen. Das Ganze habe ich hier schon mal vorbereitet. Hier ist eine administrative PowerShell, wo wir uns nach dem Installationsprozess, der auch transparent auf der GitHub-Seite dokumentiert ist, können wir eben anfangen, uns einen Bericht zu erstellen. Das Ganze funktioniert mit dem Befehl save ATAP HTML Report, wo wir dann dem System noch mitgeben müssen, gegen welches Betriebssystem wir prüfen möchten. In dem Fall befinden wir uns jetzt hier auf dem Windows 11 System, aber Sie sehen auch hier gibt es auch ganz viele andere Möglichkeiten. Wir können gegen Linux zum Beispiel auch checken und wir können auch gegen Anwendungen wie Microsoft Edge, Google Chrome, Mozilla Firefox gegen checken. Also hier haben Sie die ganze Auswahl, können dann auswählen. In dem Fall gehe ich jetzt hier auf Windows 11 und ich möchte noch einen Risikoscore dazu haben. Das nennt sich dann Risk Score. Gehe ich auch gleich nochmal genauer drauf ein. Und ich möchte eben dem noch sagen, dass wir im Pfad C jetzt hier im Temp-Ordner agieren. So, und dieser Befehl dauert jetzt einen Moment, bis der durchgeführt ist. Sie sehen, jetzt fängt er an zu arbeiten. Dann kann ich auch mal schon zurück auf die, in der Zeit, wo er arbeitet, ein bisschen darauf eingehen, wie wir diesen Test dann interpretieren können. Wir sehen hier ein ganz guter Überblick. Wenn wir unter 30% Compliance sind, dann sehen wir, dass das Betriebssystem ja noch mehr oder weniger in der Standardkonfiguration im Einsatz ist und viele offene, bekannte Schwachstellen hat. Und eben, dass wir hier anfangen können, unser Härtungsprojekt vorzubereiten und uns kleine Ziele setzen, wie zum Beispiel, wir wollen als nächstes ungefähr die 50% Compliance erreichen. Was wir empfehlen würden, ist auch nicht direkt von 0 auf 100 zu starten, weil das nie funktionieren würde, dass man
von 20% Compliance direkt auf 80% Compliance springt, weil das eben Sie wissen es selber, ein sehr kompliziertes Projekt ist und man sich dann die ersten Ziele setzt, wie zum Beispiel an den ersten Schritten die circa 50% Compliance zu erreichen und dann 'n Vorher-Nachher-Vergleich schon mal dem Auditor vorlegen zu können, dass sichtbar wird, dass man sich eben selbst auf die Fahne geschrieben hat, Systemwertung zu verbessern. Jetzt ist der Bericht einmal durchgelaufen und wir sehen, dass wir hier diesen Bericht öffnen können, indem wir in unsere Dateien gehen und wir sehen, wir haben ähm, in unserem Temp-Ordner sehen wir hier, da ist ein Bericht erzeugt worden, 13:14 Uhr. Da gehen wir einmal drauf, können den dann öffnen und sehen hier dann die Compliance. Also, wir sehen hier gegen die CIS-Benchmarks, die Microsoft Security Baselines, die BSI-Standards, haben wir alles eine Compliance-Rate und wir haben auch noch unsere eigenen Empfehlungen herausgegeben. Und wir sehen hier schon auf dem System ist die Härtung tatsächlich schon sehr fortgeschritten und auch gegenüber den CIS-Benchmarks sehr, sehr gut, also bei 92%. Und wir können dann auch zum Beispiel mal anschauen, wo die genauen Einstellungen denn gesetzt sind und wo nicht. Wir haben hier einen detaillierten Bericht von den CIS-Benchmarks, sehen wir hier dann immer, ob es compliant ist oder nicht, relativ übersichtlich und sehen immer, ob unser System gegen diese CIS-Benchmark-Einstellung eben compliant ist. Wenn wir jetzt mal als Beispiel nehmen, wir sind in einem IT-Betrieb und möchten mit unseren Kollegen gerne kommunizieren und möchten eine Videokonferenz durchführen, dann haben wir immer das nette Beispiel, dass das CIS vorschlägt, dass wir Bluetooth deaktivieren. Nun, wenn wir Bluetooth deaktivieren, dann kommen wir zu dem Punkt, wo wir keine Videokonferenzen mehr durchführen können. Das heißt, auch auf einem sehr gehärteten System wird es immer Einstellungen geben müssen, die wir angeschaltet lassen und wo CIS eben andere Dinge vorschlägt. Deswegen ist auch eine hundertprozentige Compliance nie sinnvoll oder auch nie erreichbar. Gehen wir mal zurück auf die Slide und wir sehen dann eben die Details zum Bericht, die ich eben durchgegangen bin. Und wenn Sie jetzt noch mehr Informationen zu der Systemhärtung oder generell einem Härtungsprojekt wollen, können Sie einfach mal Systemhärtung googeln und schauen, ob Sie da mehr Informationen kriegen. Vor allem haben wir bei uns auf der Webseite relativ viel zum Thema Systemhärtung veröffentlicht, auch detaillierte Berichte, wie Härtungsprojekten bei unseren Kunden zum Beispiel durchgeführt wurden. Und wenn Sie Interesse haben, können Sie sich einfach hier unter der Nummer melden. Und ich bedanke mich für das Webinar.